weiß nicht, ob das so sein soll. Ich weiß auch nicht, ob das so sein soll. Hallo und herzlich willkommen auf dem Buschmonster WM Kanal. Wie schon in dem letzten Video bei unseren 1000 Abonnenten Special angekündigt, haben wir heute die große Ehre, den Zahnriemen zu machen. Ich hoffe, es passt auch alles, was ich bestellt habe. Beim Zahnriemen macht man für gewöhnlich den Zahnriemen selber, die Spannrolle und die Wasserpumpe. Wir haben aber darauf verzichtet, die Wasserpumpe zu machen, weil wir hier in der Tiefgarage sind und ich habe keine Möglichkeit, da jetzt den Unterbau abzubauen, damit wir das Wasser auffangen. Und naja, wir haben die einfache Variante gewählt und hoffe, dass das alles funktioniert und die Wasserpumpe trotzdem dicht bleibt. Ja, wir haben es jetzt 20:30 Uhr. Ich werde damit also locker jetzt die nächsten 2 Stunden verbringen, 10-mal dieselben 10 zu drehen, damit halbwegs eine ist, ohne Versprecher. Und ja, legen wir einfach mal los auf ihn in den Kampf. Hier sitzt der Zahnriemen drunter. Für alle, die nicht mehr sich an Physik erinnern können, was der Zahnriemen macht. Jeder weiß, wir haben den Zylinder. In diesem Zylinder bewegt sich der Kolben bei der Explosion nach unten. Durch den Pleuel geht es auf die Kurbelwelle. Die Kurbelwelle fängt sich an zu drehen. Und hier mit diesem Zahnriemen wird diese Drehbewegung nach oben wieder umgeleitet, womit hier die Nockenwelle betrieben wird. Und die Nockenwelle drückt die Ventile zum richtigen Zeitpunkt auf und zu, das heißt Abgas- und Frischluftventil, die müssen wirklich zum richtigen Zeitpunkt gedrückt und geschlossen werden und das macht der Zahnriemen. Und wenn der Zahnriemen reißt, bleibt natürlich die Nockenwelle oben stehen, ein Ventil bleibt dann offen, der Kolben kommt hoch, schlägt gegen das Ventil gegen und der Motorschaden ist dann da. So, also ist es ganz wichtig, den Zahnriemenintervall einzuhalten. Wann hier der letzte Zahnriemen gemacht worden ist, ist nicht ganz klar. Jedenfalls macht der Zahnriemen hier Geräusche. Und deswegen müssen wir auf jeden Fall den Zahnriemen jetzt wechseln. Es ist einfach soweit. Als erstes werden wir also diese Verkleidung abbauen, damit wir überhaupt erstmal sehen können, ob wir das richtige Material haben, um das zu ersetzen. So, als erstes werde ich hier den Ausgleichsbehälter abschrauben, damit ich etwas mehr Platz habe, um mich hier zu bewegen. Ich werde ihn aber auch bloß abschrauben und die Schläuche dran lassen. Die sind flexibel und dadurch kann ich ihn dann auch ein bisschen hin und her bewegen, dass ich hier etwas mehr Spielraum habe. Jetzt, wo wir den Kühlmittelbehälter beiseite nehmen können, können wir die Schrauben sehen, womit wir es zu tun haben. Das sind hier diese Imbusschrauben. Hier unten ist dann auch nochmal eine und weiter unten sicherlich auch. Die werden wir jetzt lösen, damit wir dann die Verkleidung abnehmen können. Okay, jetzt schaffst du, jetzt muss ich da. Warte, vielleicht die hier noch. Das wird natürlich der Schlauch jetzt hier. So, das ist besser. Fantastisch. Ja, das ist super, wenn hier immer die Kameramann vor dem Gesicht steht und dann mit links. So, wir wurden ja eben gerade akut von der Schwerkraft angegriffen und haben lange gekämpft, um unsere Nuss wiederzukriegen. Dabei haben wir Folgendes festgestellt. Werft mal einen Blick mit rein. Es ist ganz schlicht zu erkennen, hier unten sind auch 2 Schrauben, die die Verkleidung festhalten und die Verkleidung ist hier unten geschlossen. Das heißt, wir können die Verkleidung nicht seitlich abnehmen, weil hier noch der Keilriemen von der Lichtmaschine drauf hängt. Das heißt, dieser muss weg und es muss auch diese Glocke drunter, wo der Keilriemen drauf sitzt, sonst kriegen wir die Verkleidung gar nicht rüber, weil die Riemenscheibe hier ist größer als die
die Öffnung von der Plastikverkleidung. Damit wir hier überhaupt rankommen, um die Riemenscheibe anständig abzubauen, muss die Seitenverkleidung raus. Damit wir das anständig machen können und dabei auch anständig filmen können, bocken wir jetzt das Auto auf, bauen das Vorderrad ab, bauen die Verkleidung ab und dann geht es weiter. Das heißt, wir werden mal kurz hier ein bisschen Platz schaffen in dem Auto und dann legen wir wieder los. So, wie wir sehen, haben wir hier diese 4 Schrauben, die wir lösen müssen, damit diese Riemenscheibe runterkommt. Wir werden dazu den Anlasser hier oben, ist er noch mit drauf? Ja, ist drauf auf dem Bild. Den Anlasser hier oben lösen und dann werden wir die Riemenscheibe runterbauen. Ihr habt das bestimmt gesehen, dass ich hier bei dieser Schraube die Nuss mit einem Hammer erstmal draufgeschlagen habe. Die ist schon etwas ausgraviert gewesen und das ist oftmals die einzigste Variante, die Nuss richtig mit dem Hammer festzuschlagen. Dadurch löst sich auch hinten im Gewinde dann die Verschmutzung. Die andere Variante wäre gewesen, dann die Schraube auszubohren, wenn sie nicht mehr geht. Wir haben Glück gehabt, es hat funktioniert. Dann ist diese Schlauchschelle hier von unten noch festgeschraubt gewesen an diese Halterung und die ist auch gelöst. Und jetzt kommt der Moment, ich habe vorher auch noch nicht drunter geguckt, wo wir die Verkleidung abnehmen können. Soweit sie dann will. So. Hier sehen wir die Riemenscheibe von der Kurbelwelle. Hier sehen wir, und das sieht sogar gut aus, ich glaube, wir haben das Richtige. Hier sehen wir dann die Spannrolle. Hier hinten haben wir die Wasserpumpe. Und hier oben haben wir dann die Nockenwelle, das Antriebsrad. Das Wichtigste ist, wenn wir jetzt den Zahnriemen abnehmen, dann sollten wir uns sicher sein, weil dann gibt es kein Zurück mehr. Dazu müssen wir uns die Markierung suchen von der Nockenwelle, von der Kurbelwelle und der Nockenwelle. Da gibt es Markierungen und die sollten übereinstimmen, bevor wir den Zahnriemen runternehmen. Ansonsten haben wir nachher ein Problem und der Motor läuft nicht mehr. Tja, so sieht das aus. Ich habe hier diese Spannrolle, das ist Gott sei Dank auch die richtige, die wir haben. Und ich muss gestehen, das ist das erste Mal, dass ich hier bei so einem Auto einen Zahnriemen wechsle. Mich hat das schon gewundert, verdammt teuer das Teil und hier ist nichts dran zum Spannen. Jetzt habe ich aber gesehen, wie das aufgebaut ist. Und zwar haben wir hier unten wird die Spannrolle festgeschraubt und mit der Schraube zentriert. Und hier drinnen haben wir den Spanner, der dann die Spannrolle spannt. Und da sollten wir mal gucken, was wir hier ungefähr für Riemenkraft haben, damit wir das nachher auch wieder so einstellen können. Ja, und jetzt prüfen wir mal schnell, ob der Zahnriemen lang genug ist, bevor wir den alten runterziehen. Dazu lege ich den einfach mal damit ein bisschen drauf, um zu prüfen, ob das überhaupt passend tut. Nicht, dass wir nachher da sitzen und sagen, ja, man toll, dass wir einen Zahnriemen haben,
aber der passt nicht. So, das sieht alles super aus. Der hat die richtige Größe. Der passt jetzt natürlich nicht richtig hier auch um die Spannrolle ringsrum, klar, weil wir hier gar nicht in diese Verzahnung reinkommen. Aber er hat die richtige Größe. Da sieht man es mal wieder, einfach schön mit Profis zu arbeiten, die auch wissen, was sie bestellen. Bevor wir den alten Zahnriemen runternehmen, müssen wir den einstellen, dass die Markierungen übereinstimmen. Ich habe den jetzt so weit gedreht, dass oben die Markierung stimmt. Hier unten finde ich leider keine. Deswegen mache ich mir eine Markierung selber. Ich habe dafür einen Lackstift. Da werde ich jetzt mal, hier war ein schönes Dreieck. Sehr schön. So. Und dann werde ich hier eine Markierung machen. Die ging ja ein bisschen daneben, wa? Ja. So. Das ist jetzt meine Markierung. Ich merke mir natürlich, dass ich den unteren Teil der Markierung brauche. Hier oben, bei der oberen Riemenscheibe, haben wir hier diese Kerbe und wir sehen, dass diese Kerbe mit dieser Markierung hier übereinstimmt. Hier hat schon mal einmal jemand nachgemalt. Man sieht das auch, dass hier auch in dem Plastik 2 Riveln drin sind. Das weiß ich auch, warum der Stift nicht so scheiße malt, ey. So, egal. Jetzt malt er schick. So. Jetzt können wir den Riemen runternehmen. Als erstes lösen wir dazu die Schraube, die auf den Riemenspanner liegt. Diese hier. Ja, da kommt der ganze Rest schon hinterher, wie wir jetzt sehen. Was ich vergessen habe zu sagen, wenn ihr die Markierung einstellt, dann bitte hier unten dran drehen und dann in Laufrichtung drehen, damit ihr sicher seid, in welche Richtung ihr drehen könnt, weil dieser Motor dreht sich so rum. Am besten ist, einer guckt vorne und der andere betätigt ganz kurz den Starter und dann sieht man das, in welche Richtung sich der Keilriemen dreht. Und in der Richtung darf man dann auch den Motor weiter drehen, bis die Markierungen übereinstimmen. So, dann können wir uns mal den Zahnriemen aus der Nähe anschauen. Man sieht, der ist hinten schon relativ abgelaufen. Man sieht das immer an den hellen Stellen und den dunklen zwischendurch. Da kommen so langsam die Zähne durch, obwohl von hier sieht er noch verträglich aus. Aber was mir Sorgen gemacht hat, sind die Laufgeräusche. Genial. Ich hoffe mal nicht, dass wir von der Wasserpumpe gekommen sind, weil die haben wir natürlich nicht bei. Weil hier sind keine Laufgeräusche festzustellen. Gut, wir haben hier ein kleines bisschen Spiel. Das kann natürlich sein, dass dann daher die Laufgeräusche kommen. Schauen wir mal nach, was die Wasserpumpe macht. Ob die vielleicht Geräusche macht. Nein, die macht keine Geräusche. Also gehen wir einfach mal davon aus, dass es wirklich von der Spannrolle gekommen ist. Die Spannrolle kommt hier drauf und wird mit diesem Loch hier unten hier eingehakt. Das ist dann aber auch schon alles. Und dann wird sie wieder festgeschraubt. Wie das dann gespannt wird, zeige ich euch. Das passiert dann anhand des Hebels und dann wird die festgeschraubt, dass die dann arretiert bleibt. Bei den
etwas größeren Autos ist das so, dass diese Spannrolle wirklich selbst federt und dadurch den Zahnriemen permanent auf der richtigen Spannung hält. Was hier leider nicht der Fall ist. Aber funktionieren tut es ja trotzdem. So, wir legen jetzt erstmal den neuen Zahnriemen auf. Dazu werden wir die Spannrolle einsetzen. Die Spannrolle kann sich natürlich jetzt hier hin und her bewegen. Das ist auch Sinn und Zweck der Sache. Damit spannen wir ja nachher. So, wichtig beim Auflegen des Zahnriemens ist natürlich die äußere Strecke, diese hier, weil die eine direkte Übertragung ist. Die andere ist ja die, die gespannt wird und über die Wasserpumpe läuft. Hier muss alles wirklich genau stimmen und hier darf dann auch kein Zahn zu viel sein. Das heißt, wenn wir nachher straff ziehen sollten, dann definitiv nicht über diesen Bereich straff ziehen, weil dann drehen wir dieses Rad oder das obere Rad, sondern über die Spannrolle straff ziehen. Ich glaube, ich werde das anders so machen. Ich werde das erst hier lang legen, dann hier halten und hier oben dann nach drauf legen. Weil das geht einfacher. Hier oben habe ich bessere Sicht, was ich tue. So, das war's schon. Wir merken das. Hier sitzt der Zahnriemen relativ fest. Hier ist er noch relativ locker. Das liegt ja daran, dass wir noch spannen müssen. So, wie ihr gesehen habt, ging das relativ fix. Wir wären auch schon längst fertig, aber wir haben allen möglichen Blödsinn zwischendurch gemacht, muss ich ehrlich gestehen. Ja, sowas wie Luftfilter nochmal hatten wir beim Wickel. Wir waren noch mit dem Hund draußen und haben noch einen Lackstift geholt. Also wir haben einen Haufen Zeit vertrödelt. Ja, jetzt geht es darum, das richtig zu befestigen. Die Unterlegscheibe wieder drauf. Die Mutter wieder drauf. Was mich natürlich wundert, dass es keine selbstsichernde Mutter ist, sondern eine ganz einfache. Und jetzt können wir natürlich mit diesem Hebel, der hier oben zu sehen ist, wenn wir den nach hinten drücken, spannen wir natürlich diesen Zahnriemen. Achtet mal hier oben drauf, ich drücke den mal, dann seht ihr, wie sich das spannt. Um das zu spannen, nehmen wir hier eine Zange dafür. Das ist sicherlich nicht die beste Alternative, aber die, die wir gerade hier haben. Und dann werde ich die Mutter festziehen. So, bevor man normalerweise alles zusammenbaut, sollte man jetzt den Motor noch mal eine Runde drehen, um zu sehen, dass das auch wirklich straff genug ist. Nicht, dass nachher der Keilriemen irgendwo ein bisschen schräg saß und sich erst hinlaufen muss und dann nachher lockerer ist, als er sein darf und um einen Zahn überspringt. Also werden wir jetzt den Motor mal ein Stückchen drehen. Da ich gerade die Zange in der Hand habe, mache ich das auch gleich mit der Zange. Das ist ja bloß ein kleiner Motor. Normalerweise nimmt man eine Nuss und eine Ratsche.
Gut, ich hätte wirklich schon so eine Ratsche nehmen sollen wahrscheinlich. So, wir prüfen nochmal. Zahnriemen sitzt fest. Damit ihr hier nicht stundenlang immer dasselbe seht, schmeißen wir jetzt mal den Motor an und dann schauen wir mal, ob er überhaupt noch anspringt. So, wie zu hören war, Motor läuft sauber, Ventile stimmen noch. Und jetzt können wir dran machen und das alles wieder zusammenzubauen. Das heißt, erst Verkleidung drauf, dann Keilriemen, Lichtmaschine. Was ich noch vergessen habe, es gibt Fahrzeuge, die haben hier hinten in diesem Bereich noch einen Lüftermotor sitzen. Das heißt, das Lüfterrad für den Kühler. Das kann natürlich abgebaut werden. Der Rest ist gleich, weil da wird dann bloß noch durch diesen Keilriemen der Lüfter mit angetrieben. So, also Auto läuft und jetzt geht's wieder an Zusammenbauen. It's not a game, it's a rich thing. So, bevor ich den Ausgleichsbehälter wieder festschraube, setze ich erstmal die Verkleidung wieder ein. Das ist nämlich ganz schön eng, die hier reinzukriegen. Und das geht nicht, wenn der Ausgleichsbehälter da noch drin ist. So, wir haben jetzt das Rad noch dran gebaut und die Verkleidung noch reingebaut. Das Auto ist jetzt fertig. Wir sind auch durch jetzt damit und es ist jetzt 23:30 Uhr. Ja, wir hätten das, glaube ich, ein bisschen ranhalten sollen, nicht so viel Blödsinn nebenbei machen sollen. Ja, das war's. Motor läuft. Wenn irgendwelche Fragen sind, immer reinschreiben im Chat. Abo nicht vergessen. Gewinnspiel definitiv nicht vergessen. Weil da sind noch ein paar Tage, dann geht das los. Und ja, ich hoffe, wir sehen uns. Ölfilter steht als nächstes noch an. Ich weiß, wir haben euch versprochen, Keyless Go einzubauen. Werden wir auch noch machen, aber jetzt werden wir als nächstes nochmal den Ölfilter wechseln und einen Ölwechsel machen, weil uns aufgefallen, doch, Jason fährt jeden Tag so 100 Kilometer, läppert sich schon richtig zusammen.
Und ja, wir fahren jetzt schon, oder er fährt damit schon seit einem Jahr. Und wir wechseln es definitiv als nächstes fertig, bevor wir andere Spielereien machen. So, alles klar. Bis zum nächsten Mal. Schwarze Hände. Wir sehen uns. Bis dann. Tschüss.